Wo ist die Cleo, dann trau dich runter. Komm, Schatzi, dann trau dich runter. Komm her, Cleo. Na komm. Cleo, komm her. Masi, nenn die Cleo. Cleo, komm her. Komm her. So arg, dass er sich das nicht traut. Ja, Schatzi, ja. Nur die schmeißen. Ja komm runter, Puppi, komm runter. Warte, ich trag dich wieder runter. Ich trag dich wieder runter. Komm her, komm her. So, mein Schatz. Nucki, wo ist denn? Komm zu den anderen dazu. Komm her. Schau, die vier sind so gut. So, schau, alle zusammen. Alle zusammen, Cleo. Ja feines Mädchen. Ja feines Mädchen. Ja feines Mädchen. Ja feines Mädchen. Ja, komm her. Noch eines. Kio. Schon wieder weg, ne? Komm her, Masi. Rocky, das ist fein. Nehmen wir ja nicht weg da. So, wir fangen jetzt von vorne an. Nächste Runde. Boi. Wer ist der Erste? Mein Older. Mein Spitzbueh. Monteku. Emi. Wo ist mein Schatzi? Schatzi, komm her. Masi. Ui. Nein, die Schatzi. Rocky, warten. Warten. Ich glaube jetzt kommt ja der Mex. Jetzt kommt doch mal der Mex drauf. Mex. Rocky, sitzen. Rocky. Rocky. Und wo ist die Kio? Wo ist die Kio? Kio, Masi. Komm her, komm her. Kio. Nein Rocky, bleibst du da. Nein. Gib her. Rocky, Rocky. Wenn ich sage nein. Marsch. Ob Marsch. Nächste Runde ist schon vorbei für dich. Genau. Kio. Nein, hörst du fallen. Kio. Lass vorbei. Du mein Masi. Nein, nimm das. Nein, nimm das Masi. Nein, nimm das Masi. Nein, nimm das Masi da. Nein, nimm das. Nein, nimm das. Hört sie? Der liegt vor dir. Hat eh so eine Gemüstrungnasen, gell? Hahaha.